solche Masken hier im Freien tragen zu müssen. An der frischen Luft mit Mundschutz herumlaufen zu müssen, bringt medizinisch nachgewiesenermaßen keinen Nutzen. Masken haben ihre Berechtigung bei Risikogruppen, in geschlossenen Räumen, aber nicht im Freien. Wir Freiheitliche haben deshalb bereits gestern einen Beschlussantrag eingereicht, wo wir die Landesregierung auffordern, per Dekret das Landesgesetz dahingehend anzupassen und diese Maskenpflicht im Freien aufzuheben. Es ist auch ein Teil unserer persönlichen Freiheit. Wir müssen zurück zur Normalität und es darf keinen Zwang an der frischen Luft im Freien geben, diesen Mundschutz weiterhin zu tragen. Die Pandemiezahlen geben es zum Glück auch her, dass wir Lockerungen machen können und die müssen auch sofort und zügig gemacht werden. Wer mit Maske weiterhin auch im Freien unterwegs sein will oder im Auto sie auch tragen möchte, dann möge das tun. Aber dann muss das auf freiwilliger Basis geschehen, aber eben nicht als Landesgesetz. Und wir dürfen uns nicht strafbar machen, wenn wir an der frischen Luft mit der Maske unterwegs sind. Es ist viel sinnvoller, einen Meter Abstand zueinander zu halten, als zu glauben, dass uns die Masken im Freien auch vor einer Ansteckung schützen.